Hey, ciao zusammen von Gonten hier, herzlich willkommen zum Patreon-Beitrag. Ist schon lange nicht mehr gegangen, ich habe vorhin gesehen, im Juli. Aber ich habe vorhin einen Beitrag gemacht für Patreon-Member, wo ich aber ein bisschen genauer noch auf Videos eingehe, die ich in Planung habe. Da habe ich gedacht, ja, das behalte ich mir jetzt vor, nur denen zu zeigen, die eine bezahlte Membership haben. Und ich werde aber gleich auch noch schnell alle die Nachricht machen, die insgesamt hier auf Patreon dabei sind. Und da habe ich gedacht, hier schicke ich noch so eins nach. Ihr müsst entschuldigen, ein bisschen, wie ich reinsehe. Es ist hier halt immer noch heiß. Wir haben heute irgendwie 24, 25 Grad gehabt. Jetzt bin ich ja die ganze Zeit draussen am Bügeln und jetzt gerade heimgekommen. Und darum sehe ich da ein bisschen mitgenommen aus. Aber nichtsdestotrotz habe ich jetzt eben das Gefühl gehabt, so, jetzt packe ich das wieder an. Ich habe ja mal versprochen, dass ich hier auf Patreon so ein bisschen Videos mache von hinter den Kulissen. Und das Versprechen werde ich eigentlich in Zukunft ein bisschen besser einhalten. Was ihr hier seht, übrigens, wenn ihr euch fragt, was da so an meinem T-Shirt hängt, das ist das Mikrofon, dass man ein einen besseren Ton hat, weil da im Zimmer hallt es sonst so wie in einer Kirche. Und das ist alles ein bisschen unangenehm zum Hören, finde ich. Also, wie gesagt, es freut mich, dass ihr hier seid. Entschuldige mich, dass jetzt da wirklich in den letzten Monaten nicht viel gegangen ist. Aber ich habe es im letzten Video schon gesagt, es ist ein recht grosser Aufwand, da die wöchentlichen Beiträge zu machen. Und nebst meinem normalen Bügel ja, geht eigentlich eben so Sachen zwischen. Aber nichtsdestotrotz soll das jetzt noch ein Versuch sein, den Stab wieder vom Boden aufzulesen und weiterzusäckeln und da ein bisschen regelmässiger mich mit euch zu unterhalten. Ich habe es vorhin schon gesagt, den anderen Mitgliedern, den Kernmitgliedern, dass ich eigentlich das Gefühl habe, oder den Wunsch hätte, dass wir hier auf Patreon vielleicht so ein bisschen eine Community aufbauen könnten, wo man auch ein bisschen im direkteren Austausch steht. Dann auf YouTube, da tummeln sich halt allerlei so, und das ist okay. Spannend immer der zwischen mal ein bisschen reinzuschauen, aber so ein bisschen ein konstruktiver Ausgleich oder ein konstruktives Feedback oder vielleicht auch mal ein bisschen eine Themenauswahl können zu besprechen, das wäre sicher hier, habe ich das Gefühl, ein bisschen spannender. Da wären wir ein bisschen unter uns. Also, ich will mich kurz halten. Danke euch, seid ihr hier noch einmal. Und dann verspreche ich euch, dass ich schon gleich komme. Ich möchte euch eigentlich gerne verraten, was das nächste Thema ist. Ich habe noch nichts ausgelesen. Gestern ist das aktuelle Video hoch, und zwar das über einen Shutdown, den wir im Moment haben. Und jetzt bin ich noch gar nicht so dazu gekommen, mich wieder ein bisschen darum zu tun, was könnte als nächstes Thema rum sein. Kann ich das vielleicht verraten, dass ich halt vielfach wegen meiner Kanalgrösse nicht eigene Themen kann, wie soll ich sagen, einführen, sondern bin nach wie vor angewiesen, dass die Medienwelt und die Propagandamaschine da Themen vorgibt. Und dann fällt es die Reichweite von meinem kleinen Kanal einfach einfacher, können, auf aktuelle Themen aufzuspringen, die im Moment da gross diskutiert werden. Und darum schaue ich dort, bevor ich mich entscheide, auch ein bisschen um, was da im Moment bei den Systemmedien, ja, was die im Moment auf der ersten Seite haben. Und manchmal ist es dann offensichtlich, über was dass man etwas machen kann oder über was der von Gunten etwas machen kann. Und manchmal dann halt nicht. Und dann picke ich etwas, was mich im Moment interessiert hat. Oder? Also, dann melde ich mich wieder, sobald ich das Gefühl habe, ich habe ein neues Thema gefunden. Das wird in den nächsten paar Tagen passieren, weil dann geht es schon wieder dran an die Recherche. Das muss ja auch sein, brauche ich ein paar Tage. Und dann würde ich mich dann melden, sobald ich da etwas ausgewählt habe. Also, wir sehen uns, bis gleich. Tschüss, danke schön.